Herzlich willkommen. Merci Kai, herzlich willkommen. Nein, mach nochmal Kai, komm. Nein, ist schon. Was? Ronny, willst du mal? Nein, ist gut. Ich hab schon. Herzlich willkommen wieder, Timo. Ich bin heute TTT. Ja, danke Nico, das nehme ich jetzt wirklich als Anmoderation. Wer ist Ein herzliches Willkommen von meiner Seite. Wer ist das? Was? Hallo, ich bin Timo. Ich begrüße euch zu TTT. Ah, okay. Also die Aufnahme läuft, du bist auf YouTube jetzt. Und ich grüße heute dabei haben wir den Nico Walker, der Rushing Ronny, der Kai, Servus. Der Demo und der andere Nico. Servus. Kai, verpiss dich. Hallo. Hallo Video. Oh, hey! Wer ist jetzt da gestorben? Und ich probiere heute Hä? Mal nicht zu sterben innerhalb von 10 Sekunden. Also ich habe schon mal die Ist Anmoderation einer überlebt, das ist runtergefallen? schon mal krass. Das ist schon mal etwas Das Neues. ist schon mal eine krasse Steigerung. Ich bin mal nicht Nico. nach 2 Sekunden tot. Hast du jemanden gehört sterben, oder? Ja, jemand kann sterben. Verstecken wir uns einfach. Ah, hier liegt er. Wer ist sie? Du schnell die Jungs suchen, bitte. Ich kann schauen. Ja, ich kann ihn nicht Ist umstellen. schon einer tot? Nico. Also der neue Nico für mich. Walker. Walker, sag einfach Walker. Ich bringe das nicht rein. Könntest du nicht deinen Namen abändern? Der war innocent gewesen, okay. Kai, ich hätte gerne da Waffen. Ja, weg. Wer hat ihn Hat getötet? sie ja. Ah, da hat's nichts. Ich will eine Shotgun. Oben war eine, glaube ich. Ich habe vorhin eine hergeschossen, aber ich laufe ja vor dir. Wo habe ich die vorhin gesehen? Ist es M16? Wow. Nico? Was Nein, ist nein, ich hab Was nicht ist los? Ja, auf was hast du geschossen? Ich kann meine Granaten noch werfen. Ich sehe, dass ich sie noch habe. Ist ein M16? Man sollte etwas im Fernsehen einstellen, bitte Wo da liegen? erlebt. Ist jemand Du gestorben? Arschloch. Ja, hier. Wow. Deine Was hast du Granate, geschossen? aha, Nico. Ja, so eine Brandgranate. Ja, das ist noch so eine Brandgranate. Ja. Wer hat geschossen? Wer hat geschossen? So mühsam. So. Ist das sie? Ja. Oh, wirklich jetzt. Ah, wir haben gewonnen. Geil. Wow. Mit wem bin ich überhaupt gewesen? Ah, Nico. Mehr. Allein bist du, ja. Niemand will mit dir. Ich hab einfach gewonnen, Tamu. Also halt die Fresse. Ja. Jetzt hier eine Shotgun. Juhu. Shotgun. Der erste, den ich umbringe, ist der Ronny. Du siehst mich sicher schon. Ne? Ich sehe die überall. Läuft jetzt echt bei allen? Ja. Bei mir läuft es wieder. Ja. Ja, herzlich willkommen. Bei einer neuen Folge. Von Von TTT. Oder Von nicht? Terrorist Treble. Town in Trouble. Treble in Terrorist Town. Wenn jetzt Wer gerade ist top ist, jetzt der 32. Röschi. Oh, du kannst auf mich kumpen. Und wir machen Double. Trouble. Timo ist bei mir, hä? Was Ich heisst stehe bei noch dir? auf. Ich bin Jetzt kann ich hier nicht unten aufstehen. und du dort Ja, oben. Trouble, nicht mehr. Ah, ich bin urhoch. Bist du Timo, jetzt ich bin uns Walker? du? Bist du am Essen? Leben alle? Ja, Du bist ein Bastard. Ja, mal. Frag doch so. Bisschen, Aber Timo. alle. Ah, jetzt sehe ich die Leute Genau. nochmal, die draussen sind. Verpiss dich, Timo. Oh, was verpiss dich, Ich du geh weg. kommst zu mir. Ja, Nein, sorry, ja, komm mal hier. Timo lebt noch. Ah, warum bin ich so schlecht und warum werde ich nicht besser? Ich freue mich nicht drauf. Ich nehme dann Der übrigens Alle- neu- Mach die vorbei, Alle ja. Das ist finde ich Schublade. auch Timo bei mir lebt noch, am oder Kanal. redest du einfach Ich so? weiß nicht, wie der heisst, Wova. Die zwei Ah, sind ja, sicher, ja. bleiben unter der Weg. Ah! Nico und Trigger fahren ab. Trigger, Trigger, Trigger. Ronny, das ist. Ja, das habe ich auch das Gefühl. Aber ja, Wo ist der Demo, der Timo? Dort liegt der Tote, ich geh schnell schauen. Wow! Ja. Du hast mich fast abgeschubst. Wo liegt der Tote? Fahr ab, Nico. Da unten. Zielst du? Okay, ich bin zu zweit hier oben mit dem Nico. Nein, ich habe eine Pistole, ich kann mit der nicht viel machen. Mit Also, beiden Nikos. ich bin mit dem Ronny hier oben und mit dem Nico. Also dem anderen Nico. Was ist jetzt Oh, alle sorry. Nikos Hey, dort? Sorry, hey, ich habe nicht ich hab geschossen, ich habe nicht geschossen, ich habe nicht geschossen. Ich hab geschossen, es tut mir leid. Ah, schon wieder Timo, fast schau. Ja, ich wollte auf den Magnetstick wechseln und dann musst du ja mit linker Maustaste bestätigen. Doch, sicher musst. Wie kannst du denn sonst wechseln? Mal ist Du so. musst linke Maustaste drücken. Bist du ein Linke? Smoke it. Hier, ich nehme ein bisschen Muni. Ich habe nicht gewusst, dass du so Zeug auch kannst aufnehmen kannst. Du sogar nicht. Ho! Oh, wer ist es? Ich lebe noch. Was ist Gang weg, Ronny, gang weg. Also Ronny, da ist Schrotflinte. Ich kann jetzt Scharfschützengewehr, Jungs, geht einfach auf. Nico, fahr ab. Ja, aber wollen. Ich will die oben nicht sein. Also gut, dann gang du runter. Oh, wer schießt? Nein, ich bin runtergefallen! Ich hasse die Map. Same here. Schnurren tot. Aber wieso gehst du automatisch, sorry für den Dreinschiss, aber warum gehst du davon aus, dass ich runtergefallen bin? Es hätte mich einer können schiessen. Der ist unter dir, Beim... Ist nicht der Kite, keine Ahnung, Tovova wieder. Ist unten beim CD-Player. Hat eine Granate geschossen. Gang weg, gang weg. Ja. Hey, du Nutte! Der Nico ist... Der ist richtig nahe explodiert bei mir. Nein! Es darf nicht wahr sein. Es darf nicht wahr sein, also schieß auf mich, hä? Es darf nicht wahr sein, ey. Nein, nein, nein. Wie viel Leben hast du noch? Dum, du dum, du dum, du dum, du dum, du dum, du dum. Hallo. Ich kann tote Menschen sehen. Also, wer lebt noch alles? Samu? Ronny? Nein, der ist aber kein. Nico? Bibi. Beste Folge ever. Schrecklich. Psst. Also, der, der Traitor ist, kannst du dich mal bewegen? Du musst in die Mitte stehen, Alter. Ja. Nein. Das war die Hilfe aus dem Jenseits. Ja, hallo. Nein! Ja! Er hat voll am Zweifeln probiert. Und dann sind sie 2 Meter nebeneinander. Ja. Wow. Du bist beim CD-Player gewesen, oder? Nico? Ja? Du bist beim CD-Player? Nein, ich bin die ganze Zeit am Uhr Kack-Rot-Ding und bin nicht raufgekommen. Der, der mit mir im Rohr gefightet hat, wie viel Leben hast du noch gehabt? 12. Wow. Oh, nein, ich bin aber noch runtergefallen. Wer wär der zwei Traitor gewesen? Creator. Traitor. Ich. Könnte ich sagen. Ich ist wer? Der Demo. Ah, der Demo. Ew. Ew. Gibt's hier auch einen Traitor Room eigentlich? Ich glaube nicht. Ich weiss gar nicht. Kann schauen. Wer ist das da? Wer ist das da? Rushing Ronny? Dort näher ist es. Mach den Scheiß. Ja, ich bin's, aber töt mich nicht. Okay, ich bin so. Sind wir drei Kollegen? Also. Also komm. Alter, was jetzt wirklich bist. Alter, komm her. Wer ist oben? Ich hab auf dich geschossen, sorry. Hey! Kai geschossen, der Kai geschossen. Kai geschossen, okay. Alter, ich hab 10 und 10! Ich bin im Trigger. Ich seh den Kai, ich seh den Kai. Das ist mir jetzt heiß, ich kann mich verstecken. Nein, nein! Lass mich! Ronny, lass mich nicht allein. Ich bin nichts! Ich hab nichts gemacht, ich hab nur noch 15 Leben. Du nicht, Nico. Kai, ich schieb dich, wenn du mir hey! Hey! Ich hab eine Granate auf mich geschossen. Ich hab eine Granate auf mich geschossen, Timo. Timo! Hör auf! Du hast einen Haken auf mich geschossen. Und der, der gut die Granate geschossen hat, ist ein Arschloch. Wir wurden rausgespickt. Okay, ja, der Ronny tötet, du warst Traitor gewesen. Kai, verpiss dich. Wer ist Traitor? Ja, der Ronny tötet, du warst Traitor gewesen. Der Kai ist auch schon zwei Traitor. Oder nicht? Hey, du! Verpiss dich, Kai, verpiss dich. Hey, hört schnell zu, Real Talk jetzt. Der Ronny hat den Nico gekillt und der war innocent gewesen und der Ronny ist Traitor gewesen. Seht ihr? Ich hab's bestätigt. Also im Fall heute die Hälfte verstanden nochmal. Ja, ich kann nicht. Der Ronny ist Traitor gewesen und hat den Nico gekillt. Die liegen beide hier. Kannst du es bestätigen? Hat es angezeigt bei euch? Alter, du lässt mich so hart um, wenn ich das mache. Nein. Woo! Ich habe mir Munition zugeschossen. Ah nein, ist aber okay. The final countdown. Es ist 4 gegen 4. Timo? Timo? Ah nein, einer gegen 3. Timo? Timo lebt noch, das sehe ich. Aber er ist der Traitor, hä? Ja, genau. Wenn ich ihn sehe, lasse ich ihn einfach um. Ja, das ist gut, das ist gut. Weißt du, wieder unschuldig wird. Ich will dir nichts sagen, aber was säckelt ihr wieder um, Alter? Ich traue keinem mehr von euch. Ich würde dir auch nicht trauen. Ist mir gleich, ist es? Genau dann, wo der Kai die Leiche untersucht, vom Ronny und vom Nico, ist der Kai gestorben. Ich lebe noch. Ah, okay. Aber ich bin... Alter, irgendeiner von euch hat ihn gesniped. Wer lebt jetzt noch? Ich. Also der Dömo oder der Sali? Ich ja. Sofort raus, sonst... Alter, ich verstecke mich jetzt einfach, ich schwöre. Ja, versteck dich, mach das. Keiner der Kai... Nein, einer von euch muss es sein. Weil ich bin nebendran gestanden, der Kai hat die Leiche von diesen zwei untersucht und dann hat es gemacht, bumm, Kai weg. Also ich glaube, es ist einfach der Demo oder du, hä? Aber ich glaube, der Demo könnte schon sein, aber... Irgendeiner gesnipert. Was du vorhin abgezogen hast, kannst du ganz gut aus. Alter Mann. Timo, wo bist denn du? Trigger sehe ich. Ich sage niemandem, wo ich bin. Ich verstecke mich einfach. Ich schwöre dir, ich bringe dich um, wenn ich dich sehe, Trigger. Ich töte dich. Das würde nur ein Traitor sagen. Weißt du was? Der Traitor würde auch sagen, du bist ein Traitor. Oh! Aha, das ist klar. Timo? Ja? Ist für mich in dem Fall klar, dass du bist. Weißt du was? Komm einmal zu mir. Nachher klären wir das. Ah shit, ich bin kacke. Ja, kein Stress, der Traitor muss mehr kommen. Das ist so. Ich habe nämlich auch überhaupt keinen Stress. Trigger. Ist du ein Traitor? Nee. Sicher, sagst du das nur so? Timo, sag eigentlich etwas. Wirklich. Timo lebt nicht mehr, du hast ihn umgebracht. Ja, für mich ist das Problem, in 30 Sekunden ist einfach. Das ist ein verdammter Camper, Mann. Timo, falls du was Scharfschützengewehr schießt. Endet es wieder gleich wie vorhin, nur sie. 2 minutes. Woo! Timo, komm hier nicht rauf, sonst erschieße ich. Erschießen. Komm Timo, komm, nehmen wir dich. Timo, schieß auf mich! Fick dich. Run. Dö, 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 dö. Nein, wie ich das Ding hasse! Alter! Ja! Komm, fick dich doch an! Alter, meine beste Runde vom Leben! Ich glaube, Timo, wenn du noch ein bisschen hättest gewartet. Ja, ich hab nicht mehr können, ich hab noch 30 Sekunden gehabt. Nein. Ja, das wird ja dann noch verlängert. Ja, das habe ich doch nicht überlegt. Aber Alter, das musst du sagen, das war seidenfein gewesen. Fiedersein, ja. Seidenfein. Seidenbein. Biene Seide. Ah, so Mann. schön, so schön. Ich wirklich, hure Siech am Anfang, gell? Ich hab gesehen, wie sie oben aufeinander schiessen. Dann komme ich so rauf und dann dachte ich, easy, jetzt gehört ich einen gesehen. In dem Moment schaut der Nico. Fuck, hat er es echt gesehen oder nicht? Er hat es gesehen. Aber ich habe Hast du gerade dann abgeschossen? super den Nico oder Kai gegeneinander ausgespielt und noch den Nico gegen Ja, den Demo, hä? Wieso höre ich jetzt Also, das ich hab zweite Wort niemandem von geglaubt. Timo nicht? Was hörst du Was von soll ich? mir? Ja, das zweite der Wort. Timo Also ich kann schon nachvollziehen, wieso hat. der Kai immer als erstes auf Timo schießt. Verstehe ich. Ja. Also schon immer. Timo, ich Hallo, glaub, weil ich das der ist Einzige bin, der das Spiel anständig spielt. Ja, mega. Darum bist du etwa 5 Minuten dumm im Eck gestanden. Du tötest einfach Ronny, also. Ronny. Timo, jemand steht auf deinem WLAN-Kabel. Ja, wahrscheinlich wieder. Scheiße, deine Swisscom. Mutter. Da ist der Kai. Also ich bin innocent und ich bin oben beim Polizeiauto. Ich bin innocent. Oben ist der, Ich bin innocent. Dritter. Ich laufe mit Timo, ich laufe mit Timo, OP. Wenn 6 Leute sind, ist Oh, ist ein bisschen Leute, Alter. 32, 32, was bist Was du? ist ein bisschen Leute? Ist ein bisschen laut, meine ich. Ich? Alle geredet. Aha. Sind wir zusammen eh noch? Jesus. Ja, wir sind eh noch. Timo läuft mir dann nachher, falls. Ich laufe dir nicht nach, ich wollte nur mal schauen, was du machst. Endlich ein Sniper. Was hat der für ein Programm? Ja, Walker, komm, wir schießen einfach jeden, der da rauf. Ja, ich bin dabei. Machen wir so. Timo, Ronny, ich was komm machst du? da. Ja, Timo, Digga, ich ich bin was der für ein Programm ich bin immer am Timo, komm nicht Rumstehen. rauf! Wenn du raufkommst, schießen Wieso, wo bist du? Alter! Wer raufkommt, wird erschossen. Ich bin ein Geist, du siehst mich nicht. Ronny, lebst du noch? Ja! Ich Ist sehe einer ihn. tot schon? Ist einer gestorben? Remo? Nico? Remo? Ja. Welcher von oben schiesst dort? Wir schießen beide nicht. Ah, jetzt hat doch Okay, einer von oben Angst, runtergeschossen. Angst. Wo ist der Demo? Timo, fahr ab! Gang Weißt du, ich wieder! bin Ronny, unter geh uns, weg. in diesem kleinen Raum, in wette. Hey! Ja. Er hat. Warte, wer ist das? Ronny! Der Timo Timo, G, der schieß auf mich. Traitor. Kai, Timo G, Traitor-Waffe. Ja, du hast mich vorher einfach erschossen, weißt Ja, die nicht Timo hat den Timo Traitor. kommt, Timo kommt! Ja, der Timo killt. Der Timo ist sicher Traitor gewesen, 100%. Er ist Traitor gewesen. du? Ich kann nicht markieren. Gang noch ganz unten. Unten beim. Ja, gang du. Also komm, wir gehen zusammen. Nein, gang du. Jeder lässt einfach die Traitor-Waffe am Boden. Der, der es aufnimmt, der steht. Ah, die ist wirklich. Was, Ja, musst kann man nicht das von gehen. Hey, gang weg, gang weg. Ronny, gang weg. Ich hab mich hier wollen verstecken, ich komme nicht runter. Wo ist der Demo? Also, warte. Schießen, Hage Ich rein. bin weg, Also, ich bin Alter, weg. ich Ich komme bin nicht runter, ich will in runter! Dark Zone. Du musst ja ran. So, okay. Jetzt bin ich. Uff, es geht ein bisschen schnell. Demo. Der Timo ist Traitor gewesen. Wer hat er verfolgst mich? Ja, er hat ja okay, dann Waffe Der Nico gehabt. ist es nicht. Der Nico ist Ja, es der nicht. Er kann die Traitor-Waffe nicht aufnehmen. Ja, der Ah, Timo Demo ist der killt. dumm hin, hä? Ja, der Timo killt, der Timo ist Traitor gewesen. Ja, das haben wir doch schon gemerkt. Das ist ja die Waffe von da oben. Was kann man die Dingswaffe aufnehmen? Nico? Ich habe nur den Spaß geschossen, alles easy, alles easy. Ja, ganz mal aufnehmen. Wo ist die Traitorwaffe? Ich Ja, wo ist er Die gestorben? Ah, ist das ist mir. ganz unten, neben dem Auto. Kai auf mich geschossen. Geht mal aufnehmen. Das ist Rache für Er vorhin. ist eigentlich der Kai in-game. Geht mal die Traitor-Waffe aufnehmen. 32, 92er. Also. Der Kai zielt auf mich. Ja? Also ich komme wieder zu dir, Nico. Hast du aufgenommen? Nico? Ich schiesse die Mach mal zwei. zur Traitor-Waffe. Also, ich gehe zur Traitorwaffe. Nimm mal die Also, Traitor-Waffe auf. Traitor die Waffe überhaupt nicht. Also, Was ist das für eine Scheiße hier? Kannst du nicht aufnehmen. Oh, Mitte, okay. Jetzt. Nico, Geh mal komm die nicht Waffe mehr rauf. aufnehmen. Geh mal die Waffe. Trigger, du kommst nicht mehr rauf. Moin, ich komm jetzt rauf. Du kommst nicht rauf. Du kommst definitiv nicht auf. Trigger, Wow! Okay, das ist jetzt okay. kalt. Hör auf. Trigger, Kai, verpiss dich doch einfach. Trigger. Ich schieß dich. Ich geh weg. Was? Wer lebt noch? Ronny? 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 Ja, was? Ah, gut. Demo? Demu? Da ist ein C4er-Tilly. Wo? Wer hat das gesetzt? Ich habe es nicht gesetzt, du hast gesagt, dass ich am anderen Ort war. Ja. Du hast die ganze Zeit gesagt, dass ich am anderen Ort Also, das ist der Demo. Vor allem, Der Muret aber aber nicht. extra nichts. Ah! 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 Wer hat mir jetzt eine Granate angeschossen? Also ich nicht. Ich habe wieder ein Problem, das ich schon mal hatte. Wo seid ihr? Ich bin unten auf dem zweiten Podest, also dem kleinen Podest. Das macht Mal mir wieder- ich komme- Angst, ob ich soll sagen. Nico? Ja. Ich komme rauf. Bist du es? Nein, ich bin's nicht. Ich schwöre auf alles. Ich geh weg, ich geh weg. Hast du das C4 gesehen, Tilly? Ja, es gesehen. Und ich bin neben durchgelaufen. Und da hier ist der... Nico. Der Walker. Ja, der ist so nicht, der ist so nicht. Gott, vertelle das Hure. Ah, ja. Ja, der kann es nur der andere Nico sein, Jungs. Okay. Wieso, der Was Ronny seid ihr? und der Demo sind auch noch? Ah ja, stimmt. Alter, bitte die Hälfte vom Spiel in der Schublade. Nein, nicht hinter mir. Ich hab das nicht gern. Ich hab's auch nicht gern. Ich bin lieber hinter einem. Ja, Das ist genau gleich so wie bei einer schwulen Party, oder? Du hast ja nicht gerne einen hinter dir. es ist genau so. Was ist das? Also die Frage ist, ich darf nicht reden, sorry. Ist jetzt das Nico-Humor, dass man an eine schwule Party geht? Wirklich? Nico, geh weg. Können wir die Witze lassen, wenn nicht gesperrt werden? Merci. Straight Du wirst eh gesperrt wegen Adolf Hitler. Piep. Oh nein, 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 nein. Moin, Ronny. Oh, okay. Ronny ist es. Ronny ist im Lüftungsschacht gesehen. Ist raufgekommen, Ja, ich bin ist oben drauf. Ja, Ist jetzt auf C4. Nein, Alter! Wo ist das? Oben dir. Okay. Ist... Ich kann eh drücken, aber ich weiß nicht, was passiert. Ja. Kannst du das aufnehmen? Oh, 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 oh. Ich bin beim Ronny unten. Ist jetzt Oh, auf es explodiert! Achtung! Hä, Ist wieso jetzt- blitzt das? Ist jetzt Nein, Aha. passiert Ah, nichts. Nico, ich versuche es zu disarmen. Hey, aber ich checke den Lift nicht, Mann. Kai, ich schieße drauf, Kai. Geh weg, geh weg. Ronny, komm nicht zu mir. Ah, das bin ich, glaub. Alter, was hat jetzt... Ja, das C4 weggenommen. Wer ist das jetzt? Mann! Mann! Was, Ronny, Wer du ist der bist Letzte? nicht gewesen. Mann! Der Ronny und ich wären es gewesen und es wäre so schön gewesen. Ah, es war viel zu schwierig, gewesen, beide zu nehmen. Aber So sorry, lässig. Also ich würde sagen, das wär's gewesen mit dieser Folge. Schön, seid ihr dabei Schon gewesen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Also, Like da lassen, abonnieren, ihr wisst, wie es läuft. Tschüss zusammen und merci. Alle. tschüss, Bye bye. Timo.